Guck mal, Clumsy, da ist der blaue Glücksvogel. Welche Poesie! Singt der Glücksvogel blau und sein fröhliches Lied, kommt der Frühling ins Land, wenn der Winter verschiebt. Bäh, Frühling, für mich die allerschönste Jahreszeit. Und das alles nur wegen dieses elenden blauen Glücksvogels. Hey, das ist eine Melodie. Ich muss endlich etwas gegen dieses Gesinge unternehmen. Etwas, das den Frühling von der glücklichsten zur unglücklichsten Jahreszeit werden lässt. Man möchte sich glatt wünschen, dass jeden Tag Frühjahrsputz im Dorf ist. Ich hasse Frühjahrsputz im Dorf der Schlümpfe. Wie kann man nur so ein muffeliger Schlumpfmuffel sein, wenn der blaue Glücksvogel so schön singt? Vergiss es, Hopser! Kein Schlumpf bringt Muffi zum Lachen! Ich hasse Boing Boing, Klatsch, Quack, Quack, Kriegel! Ich werde auch wahnsinnig. Ich will diese Trillerpfeife sehen, nicht hören. Ich kann diesen Vogel einfach nicht finden. So ein Pech. Ich sehe ihn auch nirgends. Oh, vielleicht sollte ich es mal mit einer Brille probieren. Oh. Aha, da ist ja dieser glückstrunkene Kanarienvogel. Bald wird sein fröhliches Liedchen nur noch Geschichte sein. Ich hasse den blauen Glücksvogel zu hören. Ich sagte, ich hasse. Versuch mal etwas zu hassen, das so wunderschlumpfig ist. Hab ich dich? Chlorhydris! Ich hasse Chlorhydris! Ich hasse Chlorhydris! Ich hasse... So schade! Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Ich habe den blauen Glücksvogel erwischt! Was ist denn das für eine komische Kreatur? Naja, was auch immer du bist, jetzt gehörst du mir! Du lieblicher Vogel wirst nie mehr gesehen. Dein Lied wird für immer und ewig vergehen. Bald hören wir Gekrächze und Schreien nur von dir. Bringst Schwermut und Trübsinn für Mensch und Tier. Von nun an wird sich jedes Lebewesen, welches den Unglücksraben hört, ganz uns miserabel fühlen. Genau, genau, genau. Dank mir wird diese aufgedonnerte Blaumeise kein Tönchen mehr trällern. Ich hasse es, dass der blaue Glücksvogel nie wieder singen kann. Das muss ich Papa Schlumpf erzählen.